Hallo Leute und herzlich willkommen zurück zu Prototype. Jo, wir sind immer noch am Detektorstationen kaputt schlage. Da oben jetzt gerade eine. Das ist unser Hauptziel in dieser Folge. Und das wird wahrscheinlich die ganze Folge auch beanspruchen. Wo haben wir's? Da unten. Hey. Schlug, ja. Da, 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 da. So. Oh, scheiße, Panzer. Hey, Panzer. Ciao, Panzer. Okay, wo ist der nächste? Ist irgendwo da hinten, oder? Theoretisch. Dort. Wahrscheinlich da oben. So. Dann wir mal den Tritt ganz aufladen. Wie ein lieber Kollege von mir gesagt hat, sollte das theoretisch... Wow, das ist knapp. Ja, wieso soll ich? Das dauert viel zu lang. Ups. Aber vielleicht sollte ich mir mal ein paar von denen schnappen und vertilgen. Komm da. Komm da. Yummy. Dankeschön. So. Nächste ist der denen. Können die Huren Viecher nicht irgendwie, keine Ahnung, irgendwo anders platzieren? Zum Beispiel... Scheiße, wir sind ja schon in New York. Was gibt's noch für große Welche? Tokio! Nein, nicht kein Problem. Ah, da bin ich nochmal. Okay, es scheint, als wären die stärker. Danke fürs Aufladen. Ich weiß, was es ist. Es sind Helis. Nicht die da hier. Das sind Mini-Viecher im Gegensatz zu den scheiß Helis. So, ich glaube, wir müssen uns doch mal disguisen. Wo disguisen wir uns am besten? Irgendwo in einem Loch unten. So. Ach, komm schon. Oder Heli. Okay. Wir gehen da mal dort hinten, dort sind nämlich drei. Zuerst. So. Wir sind gar nicht um. Ich könnte es gar nicht. Aber ich kann schnell laufen. Then search for the shitty thing. Das ist nicht oben. Ja, tracking him down und so, gell? Nehmen wir mal das da. Und tot, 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 tot. So. Und möglichst bevor es anfängt, Rakete auf mich schiessen, wieder weg. Und zack. So, wo ist der nächste? Dort oben irgendwo. Dort, nice. Ist eine gescheite Idee, das so zu machen? Ich weiß nicht ganz. Oh Gott, schon. So, wir haben unsere Level wieder ein bisschen aufgefüllt. Oh fuck. Haut ab. Ich brauche euch nicht. Ich will euch gar nicht verletzen. Ihr seid einfach zur falschen Zeit am falschen Ort. Genau das ist es. Oh fuck it. Da. Wo ist denn... Aua. Wo ist denn der Hure Sender? Das ist hier irgendwo da in einem Block gewesen. Ah, wahrscheinlich, ja. Da oben. Da, da, da. Hört auf mich abschiessen mit scheiß Raketenwerfer. Okay. Und wir gehen weg. Aua. Wo hat noch zwei? Zwei! Gut. Dann let's go. Die sind wahrscheinlich am ganz anderen Ende von der Stadt. Oh, hört doch auf mit einer scheiß Strike Teams. Ah, es sind ja schon zwei da. Jetzt hab ich irgendwo einen Panzer für mich. Oder kann ich mich echt disguisen? Das wäre praktisch. Dankeschön. Hat der gerade nach seiner Mami gerufen? The fuck? Let's, ja. Fast. Gehen wir nochmal. Probieren wir es nochmal. So. Uha! Hello, Leute. Aua. Raketenwerfer sind, glaube ich, das Einzige, wo wir wirklich können schaden. So. Drum. Ja. Ja, ich kann auch einfach durch dich durchrollen. Du hörst mal auf mit deiner scheiß Raketenwerfer. So. Du kommst da an. Dankeschön. Wow. Aua. Bist du blöd? Du schießt auf deine eigenen Leute. Sag nochmal. Das sind schon die größten Arschlocher, wo es jetzt gibt, man. So. Der Kopfdick nochmal. Könntest du bitte normal die Wand verlaufen? Dankeschön. Dort hinten, dort hinten, dort hinten. Aber ich mache jetzt erstmal den. Okay. Aua. So. Und jetzt haben wir es geschafft und könnte Dinge nicht holen. Fuck. Tech building in Midtown Manhattan. What was initially thought to be a chemical spill was actually a biological attack on the city. Authorities have named Dr. Alex Mercer as the chief suspect. Sir? At ease, Captain. Director McMullen, share your data with the captain. Perhaps it will help him complete his mission. Mercer, Zeus, rebuilds on a cellular level, a shapeshifter. We've used the DNA sample you recovered to synthesize a pathogen. Inside Zeus, the pathogen will generate a possible cure. Do you understand your mission? I'm to inject the weapon into the target, Zeus, and bring him in. Sir, with respect, all indications are that Mercer isn't a he, it's an it. I will debrief you when you complete your mission. Dismissed. The captain always did have difficulty seeing the bigger picture. Nice. Und natürlich ist unser Dingsbums weg, wo wir hätten können schnappen. Egal. Ich kann jetzt mal da runter. Möglichst ohne gesehen zu werden. Könnt ihr mich bitte kurz in Ruhe lassen? Nur kurz. Komm schon, nur ganz kurz. Dankeschön. Aua. 25.000. Vielleicht sollte ich langsam wirklich einmal. Aua, aua. Ja, was mache ich? Run. Run, Forest. All units are negative on Zeus. Commence sweep at last known location. Schön. Gehen wir mal Upgrades. Claw Power. Ground Spike. Wie viel haben wir? Wir haben 465.000. Okay. Auf, was muss ich drücken? LT? Ah nein, Y. Was? Ah, so. Okay, Y. Dann können wir grad den Schaden upgraden. Dashing Slice. Der wäre auch nicht schlecht. Den haben wir nämlich einmal schön ausgemaxt. RT, L und Y. Okay. Also wenn wir säckeln, können wir so. Das habe ich sehr gut musikalisch untermalt. Oh, das Ding ist wirklich eine von meinen Lieblingskräften. Da weniger, aber wieso nicht? Aber zuerst mal schauen, Thermal Power. Haben wir doch schon. Ja, haben wir schon. Muscle Mass brauchen wir noch nicht so wirklich. Mal schauen, Air Dash würde ich gerne upgraden. Air Recovery, da brauchen wir. Weil dann können wir, wenn uns jemand in die Luft wirft, können wir uns wieder fangen. Sprint, Speed, Jump Upgrade, Wall Jump. Okay, ich glaub, das wär nicht schlecht. Ich bin nämlich gern agil in so Spiel. Und Jump Upgrade auch noch. Das nächste Jump Upgrade können wir uns noch gar nicht leisten. Health Boost. Sehr gern. Regenerationsboost können wir uns noch nicht leisten. Flying Kick Boost. Gern. Ja. Wie viel haben wir noch? 28.000. Das könnte uns noch ein Sprint Throw. Brauchen wir nicht. Knuckle Shockwave. Brauchen wir auch nicht wirklich. Könnten wir gebrauchen, aber naja. Consume Boost können wir uns nicht leisten. Artillery Strike müssten wir uns wieder in so eine Basis reinschleichen. Und für da alles auch. Okay. Ich würde sagen, das ist es gewesen. Jo, wir haben eine neue Power. Ich weiß, ich weiß, ich weiß. Und zwar die da hier. Die ist voll cool. Wir können nämlich jetzt so Zeug machen. Ja. Und das heißt, wir gehen echt zuerst einmal, was machen wir, wenn wir mit der Story weitermachen? Bin ich mir nicht so sicher, ehrlich gesagt. Weil wir wollen ja auch noch ein bisschen anderes Zeug machen und sonst sind wir einfach ein bisschen zu schnell. Was könnten wir? Wir könnten uns in die Basis da reinschleichen, oder wir könnten uns in die Basis reinschleichen. Wir könnten das da machen, was ist da schon wieder? Wir müssen Infizierte konsumieren. Ich würde... What the fuck, wo ist der? Ah, das sind die verschiedenen Events. Wie kann man schon wieder... So. Irgendwie nicht so. Ich würde gerne eine Markierung setzen, aber das ist immer so eine Sache in dem Spiel. Geht irgendwie nicht grad so gut. Egal. Wir wissen, wo wir hin müssen. Fehl. Wir können natürlich auch mal eins von diesen Events da machen. Aber, naja. Oh. Ich würde sagen, wir machen noch ein Event. Nämlich da Infiltration. Und dann ist das auch schon gewesen mit der Erfolg. Ich würde sagen, das ist ein guter Mix. Eine Mission, eine Mission. Also ihr wisst von was ich meine. So Hauptstory und einfach so Zeug sammeln, weil sonst sind wir einfach ein bisschen zu schwach im Endeffekt. Und ich habe gerne alles so auf 100% und so. Okay, wir nähern uns Ding. Der hat das Plus, oder? Ja, der hat das Plus. Ja, sorry, dass ich bin. Tut mir furchtbar leid. Gehen wir da ein bisschen rauf. So. Switch. Wir müssen sowieso uns disguisen, wenn wir wollen da rein. Hure Scheißdreck, hau ab. Stirb! Dankeschön. Gut, das haben wir auch geklärt. Wir müssen jetzt hier ab. Und zwar so. Hey Leute! Gut, wen. Was? Red Bull? Nein, sicher nicht. Monster ist viel besser. Hey. Können wir einfach rein? Okay, Commander. Ja. Und ich muss nicht nochmal gezahlt werden, um dich aufzuschlitzen. Gut, wo haben wir da? Commander. Falsches Ding. Da. B. Sorry. Ich bin Chiropraktiker, professionell. Lasst mich da rein. Und plopp. Oh, wir sind drinnen. Das ist jetzt aber ein bisschen schnell gegangen. Wir sollten auch so schnell wie möglich machen, also die verschiedenen Missionen mit so halt den Leuten schnappen da. Weil, je weiter wir fortschreiten, desto besser werden die Sicherheitsmaßnahmen. Also logisch kann man nicht alles machen, aber ein Teil davon ist halt gäbig, wenn wir es jetzt wieder machen. Könntest du dich bitte mal so killen lassen? Danke. Artillerie-Upgrade, das ist gut. Wir können nämlich, wenn wir... Genau. Wir können auch einen Airstrike anfordern. Und ja, und das dort, also das wäre jetzt das dort oben. Wir könnten da drauf einen Airstrike anfordern lassen. Aber dann müssen wir zuerst das Target. Aber das wäre jetzt ein bisschen dumm, wenn wir das da rein würden machen. Kann ich dich so? Noch nicht so ganz, hä? Nein, kann ich noch nicht. Kann ich dich? Nein. Wie mache ich das am gescheitsten? Dann wir zuerst mal die anderen sammeln. Das ist echt wie so ein Sammelkartenspiel. Du musst einfach die verschiedenen Leute zusammen sammeln. Da haben wir jemanden. Hey, du musst dich nicht in meine Richtung drehen. Schön, kannst du dich auf den Fleck drehen. Dankeschön. Maschine. Pistole. Oder Gewehr. Oder whatever. Dann haben wir dich da noch. Dich kann ich ganz einfach. Du bist, glaub ich, ein Helipilot, oder? Jo. Sieht so aus. Jetzt können wir. Ich glaube, wir können nämlich schon lange Helis dingseln. Aber mit der coolen. Mit dem da können wir es jetzt extrem geil. Weil da können wir uns so aufziehen mit unserer Ranke, whatever. Alright, enough. Fuck this. Okay, kann ich euch so wegschieben, dass ich den kann. Ah, Geh noch mal sucker weg. punch. Geh mal weg. Sorry, geh mal weg. You're done. Komm schon, geh mal weg. Geh mal weg. Jetzt Kopfdeckel, geh weg! Ah! Muss ich die. Vielleicht geht's, wenn ich die ein bisschen hinterher schiebe. Denkst I have fucking had it. du? Aua. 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 Okay. Komm schon, dich kann ich doch. Ja, gut. Und jetzt haben wir nämlich einen weg und jetzt kann ich. Aua. Du hast nichts gesehen. Au, danke. Komm schon. Jetzt! Wer schaut denn? Weißt du, auf ihn schauen da, aber auf den anderen, den ich vorne gekillt habe, nicht, oder was? Dann tue ich jetzt erstmal dich noch. Krass, okay. Willst du mich verarschen? Wie wär's mit dir? Weißt du, die schauen sich auch gegenseitig an. Ich würde gerne rausgehen, ohne halt Schaden anzurichten. Also ich könnte ihn jetzt schon einfach schnappen und dann halt. Aber da wäre langweilig. Vielleicht kann ich die auch so weit wegschieben, dass ich. Bitch! Du bist. You gonna be my bitch. Du gehst weg, du hast nichts gesehen. Kann ich jetzt. Komm schon! Hallo! Danke! Gut. Ah. Shit, Corporal. Get her in the vehicle. You, rendezvous at 2200 at Bryant Park. Sir, keep your eyes open. There's a runner on the loose. Move, move! Move, move. Ich move jetzt auch. Und darum sehen wir uns dann beim nächsten Mal wieder bei Prototype. Tschüss.